Sie hören nun die neuesten Nachrichten aus. Servus. Servus. Ciao. Er ist grün zu grün. Trotz des österreichweiten türkisblauen Glyphosateinsatzes zur vollständigen Vernichtung allen lästigen Grüns keimt der grüne Willi aus politisch verbrannter Tiroler Erde wieder auf. Wo ein Willi ist, ist auch ein Weg. Spinatblutschnig Willi. Der Kurze und der Strahatze bocken mit Glyphosate das Unkraut beim Krogen hob in Austriatschke vorst zur Gänze das Grüne der Schlogen. Ober in Tirol scheißt der Spinatblutschnig Willi voll auf Afto und Zasta spuckt er in türkisblaue Suppen wie der Innsbrucker Bürgermeister. Rucolo Willi Paldo Bastianu Kurzi und Fumare Strachizzi bläu attenzione, attenzione mache kaputte die grüne Vegetatione. Giroli, Rucola, Willi di nuovo Andrea Hofi habe molto Gripsi in grüne Melone auf türkisblaue Genosse koche eigene Innsbrucker Ministrone die Spinatopartei ze kriege wieder fresco lufti mit Rucola Willi Paldo niente farem politische grufti. Das Leben danach Nach dem meist unfreiwilligen Ausstieg aus der Politik wirken für ehemalige Parteikranten Topjobs Eventuelle moralische Bedenken werden mit finanziellen Topgagen beseitigt Als Beispiel sei hier angeführt die ex-grüne Chefin Eva G wechselt zu dem zuvor verhassten Glücksspielkonzern Novomatic der ex-Neos-Chef Sebastian S. wechselt als passionierter Nichtraucher vermutlich zur Austria-Tabak ganz nach dem Motto nicht, dass er reichte zählt sondern, dass er zählt, erreicht Zasta kvrasta Eva Zaglavischnitschek kriegt von ex-Parteizenien nur mein Hirnertrick Is aber der Eva Zaglavischnitschek egal Zasta is wichtig nix die Moral Neos, Schrabeitel Mote Strolz sucht er hätt sein Glück Ich glaub bei der austriatschke Tabakkebeitel Schickfabrik Die zwar sagen auf Politik haben wir hätt nix mehr Bock da hemmt izneer wieder ruck Monetti bis überoschetti Eva Galavicini bekomme arstute von ex-Amici Tigrini Spreche niente grande problemi Io gaschi von Novavatic mit jubilati inimi Di Mercato Krakello Strolz Matteo mache finito mit politi rodeo Fumare Fabricchi mit Molto Monete Senjore Strolz Winki Matteo breitgrinse mit volle Hose leicht stinke